Ich hätte eine Weihnacht-Punsch Ich würde so gerne eine Punsch Das mir am schönsten Weihnachtstag Was ist deinem Punsch? Oh, Herrsmann, mir ist ein Rausch entsprungen Was ist? Ich bin weg von der Bescherung am Punsch Was ist? Aufmachen! Na, geht! Wir haben euch schon zu Aufmachen! Aufmachen! Na, das ist die Zirne Na, im Vogt Zirne Sind Sie da Weihnachtsmann? Nein, ich bin der Osterhose Nein, ruhig, sicher! Ho, ho, ho! Ich schieb dich gleich, Kindler Ich hätte da einen Weihnachtswunsch Ich möchte so gerne einen Punsch Ja, ich auch Oh, ich habe euch schon zu Oh, das gibt's ja heute Das ist ja erst der Amt Ja, voran sind ja früher Die ist Schluss Blödsinn, erst um sieben ist ja erst die Bescherung Na, nein, Sie sind spät dran Jetzt, heute ist schon der 25. Amt Ditzschluss Was ist? Der 25. Amt in der Ruhe Ditzschluss Ja, Blödsinn, es gibt's ja nicht, dass man Meine Frau muss ja erst den Band aufputzen Schöner Frau braucht nichts mehr aufputzen Sie sind spät dran Alles vorbei Jetzt ist vorbei Ich wohne jetzt meine Frau und meine Kinder Weitest ist auf die Beschwerung Die wollten sicher nimmer Jetzt, ich muss drüse da mal dumm Und aus aus dem Mengen Nur pretty knew So, so Genau meine Worte Von aus dem Wado Da habe ich an meiner Frau versprochen, das ist heuer sicher nicht wieder passiert. Ja, das war es nicht wieder passiert. Dann stehen Sie in der Fuhr. Ja, Weihnachtsmann, sehr angenehm. Ja, Ustermann, grüß Sie, grüß Sie, ja. Nein, nein, stehen Sie in der Fuhr. Ja, Weihnachtsmann, sehr angenehm. Ja, Ustermann, grüß Sie, grüß Sie. Ja, da stehen Sie in der Fuhr. Nein, stehen Sie. Stehen Sie in der Fuhr. Ja, Fuhr liegt, ja, ich bin in den Blutzenduppenfett ankommen. Ja, und der Grisbaum-Ding. Ja, und Herr? Ja, und Herr liegt der Grisbaum Blutzenduppenfett an zu mir. Ja, du willst da noch ein Wunsch. Wo breitest du das da noch an? Nein. Sag Sie, ist das ein eben innovischer Bauch? Nein, das ist dann einmal ein Fuhleiner. Nein, ich hab gar keinen Haustier, keine Frau, keine Kinder, gar nichts, ich bin ganz seltsam zu Weihnachten. Dabei hab ich extra diesen Job als Weihnachtsmann angenommen und dann spürt das blöde Geschäft am 12.00 Uhr zu. Ohne Haustier, ohne Familie, was macht man da? Man saft sich an. Und mit Haustier, Opa Schumir, was macht man da? Man saft sich nur viel mehr. Robert, geh bitte, das ist doch kein Irrtum, Ernst. Weihnachten ist doch das Beste der Liebe. Ja, ja, das hab ich ja mehr Rapperin auch gesagt, aber die blöde Kuh muss ja unbedingt mit dir mal Weihnachten feiern. Ja, dann halten Sie wenigstens zu Weihnachten ein, Kerr. Ja, das will eh schon drei Stunden. Lassen Sie mal zu. Ach, Mann, nein, Herr Kloch. Er ist doch das Beste der Stille. Und dann hol sie, Pappen. Na? Hush. Ho, ho, ho. Wo hast du? Nicht gehen Sie, jetzt sind Sie so böse zu mir. Du musst eh sehen, dass ich so einsam bin. Nein, jetzt ist ich einmal die falsche Worte, jetzt. Warum gehst du das Weihnachtsmorgen? Gehen Sie sterzeln und da sind sie wirklich getriebt. Ja, bis du hinbringst mir drüben. Das ist ein freier Tepper. Ja, das ist bei ihm. Jetzt sagst du den Tepper zu mir. Das tut mir auch weh. Auch Weihnachtsmänner haben Gefühle. Die haben gesorgt uns lieber noch einen Punsch. Ja, das will ich eh die ganze Zeit. Nein, da kriegst du einmal hier noch ein Puppei. Nein, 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 nein. Das ist ja ein Puppei. Was ist das schon an? Das ist ja das Grießkindlo. Nein, servus, Christlo. Ich weiß nicht was wie ein durchstiegen Weihnachtsmann und sein Ha-Wa-Wara. Was wollt ihr denn? Was wollt ihr denn? Was wollt ihr denn? Wie wollt ihr denn? Das Grießkindlo hat jetzt gemacht sein. Grüß, grießkindlo hat jetzt Weihnachtsfeier. Weihnachtsfeier. Weihnachtsfeier! Ja, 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 ja.